Simón. Jetzt kann man hinaus, ne? Au. So mal. Gscheiti Sau. Geh durch. Do kummst du net uff, aber er kummt uff. Was hammer, dieser Goblin? Ach so, das is meiner. Respekt. Immer Zeit worden. Wo is denn mein Oliver? Was? Irgendwo schreit er, aber wo is er? Do hinten is er. Ja, so, mein Schattenläufer, halt mal statt. Ich triff ja gar net schön. Ja, pass auf. Die berühmte Handarbeit. Ein Mistvieh weniger. Wo geht's denn durch? Zum Hammerclan. Wir müssen allerdings zum Ahnengrab. Wölfe und Nashörner. Das hab ich ganz gern. Ich würd mal sagen, Ahnengrab voraus. Irgendwo do vorne. Das Blöde is, diese ganzen Viecher. Außen rundum, oder? Tät ich sagen. Eiswolf. Ja, sag bloß net, unten is das Ahnengrab. Dann werd ich aber wahnsinnig. Es muss irgendwo dort rum sein. Ein Oger. Zudem schlecht gelaunt. Weiter, Oger. Ja, was treibt denn der schon? Durch die Mauer. Ja gut. Ein privater Absturz. Sag mal, Oliver, hast du meinen Wolf gesehen? Ich tät mal sagen, der Wolf is weg. Ripper. Ein Ripper kommt selten allein. Sag mal, wo wollt's denn hin? Was is los? Wo is der Oliver? Ich werde dich töten. Ja, wer is denn das da? Dauert nichts um ein Krieger daher. Der hat das wahr sei. Wo is der hergekommen? Wo is denn überhaupt dieser Oliver hergekommen? Ah, da schun her. Ich hab auf jeden Fall dieses annere Grab gefunden. Wer is das? Ah, da schun her. Is der wichtig? Ein wichtiger Ork. Aber wo is mein Gehilfe? Der is verschwunden. Paladin Oliver. Ja, der da unten, oder was? Ein Level Up. Ja, sag mal. Bin ich blöd? Ich hör den irgendwo kämpfen, gell? Diesen Blödmann. Ich werde dich zertreten wie einen Bull. Der spinnt jetzt, oder was? Der kämpft irgendwo um sein Leben. Ich seh ihn grad nicht. Mein Wolf, den gibt's noch. Wolf, Attacke. Wir müssen da durch. Na gut. Weiter geht's. Ich muss meinen Gehilfen wiederfinden. Wo is der? Der da vorne, nicht, oder? Wobei. Ich hör en schreien, gell? Und ich hab nicht gespeichert, gell? Ich Depp. Scheißdreck. Ich geh da hinten los. Die wollen bringen mich um. Oh Gott! Ja gut, ich hab's ja gerochen, gell, dass da hinten losgeht. Ach, der is da rum, schön. Dieser Blödmann. Ja, was is denn da los? Dämonen. Oger und Orks. Da wird alles geboten. Du reitest jetzt um, gell? Er möcht Eindruck schinden mit seinem Laserschwert. Bin ich fort. Zwei Stück is scheiße, gell? Muss ich zugeben. Das gefällt mir schon mal besser. Grad noch einer. Allerdings is mir der auf die Fersen. Und ein bissel sauer. Wie heißt der? Bak Arash. Wie ist das alles? Ach so, verstehe. Er is beleidigt. Weil ich ihm davongelaufen bin. Und deswegen lässt er sich abknallen. Zu meinen Gunsten. Sagt das. 500 Erfahrungspunkte. Das sind 500 Erfahrungspunkte. Aber da rubber wird noch mehr geboten. Zum Beispiel ein Schamane, der mir sind. Praktisch. Diese blöde Sau. Wieder eins von diesen lästigen Viechern. Das Vieh werde ich zertreten. Aber diesmal bin ich auf der sicheren Seite, gell? Alter Schamane. Den muss ich auf jeden Fall überlaufen. Da is er. Oh, feige Sau. Oh, Scheiße. Ja, dieser blöde Schamane. Ja, haben wir den? Eine Flammenwelle. Einen Blitz kann ich brauchen. Pass auf. Ich beschwör meinen Helfer. Weg das. Skelett. Auf geht's. So, mein Skelett. Kommst du mit? Ja, sag mal. Jetzt hab ich mir ein hirnloses Skelett erschaffen. Das kommt noch nicht mal. Da ist er wieder. Ur-Arash. Ist der wichtig oder was? Moment. Eins haben wir noch. Skelett, Angriff. Hau ihm die Hucke voll. Bevor er mich umbringt. Ja, pack ihn. Weg das. In die Palisaden reingehaut. Hallo Freunde, ich bin's. So, mal. Bissel viel für meinen Geschmack, muss ich zugeben. Oh, die pack ich schon, oder? Tät ich sagen. Weg das. Grad dieser Elite-Arsch. Ja, nicht dafür, na, hä? Grad ballern. Was macht denn mein Skelett, hä? Wahrscheinlich ein bissel tot sein. In den Schädel. Schnell weg da. Und der Oliver ist verschwunden, gell? Auf und davon. Bleib stehen, Weiter. Ach so, er wieder. Mit einer geschissenen Armbrust. Da ist noch einer. Ein Ork im Gebüsch. Ein Glück, dass der Typ nicht knockert is. Stell dir mal das vor. Ein knockerter Ork lauert mir auf. Da glaub ich, krieg ich einen Herzinfarkt.